So, ihr Lieben, ich zeige euch heute mal unser Objekt Nummer 7. Es liegt in Bosau, direkt am großen Plöner See, hat Platz für 6 Personen und mindestens 3 Hunde. Hier haben wir ein Kinderschlafzimmer. Es geht durch den Flur in das erste große Duschbad. Wir haben hier eine Walk-in-Dusche sowie Waschmaschine und Trockner. Weiter geht's ins zweite Badezimmer. Hier haben wir eine Wirrwanne mit Fernseher sowie eine große Dusche und die Sauna. Von hier aus kommen wir in den großen Wohnbereich. Der bietet gemütlich Platz für alle. Kaminofen ist dabei, großer Essbereich. Durch die Fenster kann man schon mal einen Blick auf den See erhaschen. Und hier haben wir die Küche. In der Küche ist eigentlich alles vorhanden. Mikrowelle, Backofen, Induktionskochfeld, Geschirrspüler und genügend Koch- und Essgeschirr. Hier ist dann das zweite Schlafzimmer. Es handelt sich um ein Elternschlafzimmer mit 1,80er Bett, Fernseher, Schrank, Blick auf den See, ein kleiner Arbeitsbereich, von da aus kann man auch den See sehen, und das dritte Schlafzimmer, auch mit Boxspringbett, 1,80 breit, für 2 Erwachsene perfekt. Auch hier haben wir den Fernseher. Und jetzt gehen wir mal auf die Terrasse. Nochmal mit Blick nach da. So, die Terrasse ist nach hinten hin hoch eingezäunt, dass sie ein bisschen Privatsphäre haben. Nach vorne hin haben wir sie offener gelassen, damit man von hier aus den See sehen kann. Und dann sind es wirklich nur noch knapp 20, 30 Schritte und wir sind am Wasser. Das machen wir jetzt schnell mal. So, hier sind wir am Bosau Beach. Wir haben eine große Liegewiese, wir haben das Strandbistro auf der linken Seite. Wir haben einen bewachten Strand mit DLRG, das heißt in den Sommermonaten wunderbar mit den Kindern. Und auf der anderen Seite den schönen großen Spielplatz. So, und ansonsten nochmal ein Blick auf den Rest. Denn unser Objekt steht in unserem Mini-Ferienhausgebiet mit insgesamt 5 Häusern.